Servus Leute, was geht ab? Heute gibt es endlich mal wieder ein Test-Ride-Video von mir. Und zwar von der Husqvarna 701 2017 mit 41 PS. Viele haben es sich gewünscht, dass ich sie mal fahre. Jetzt fahre ich sie. Und ja, ich zeige es euch nachher gleich mal noch von außen so. Sieht mega gut aus. Ich guck mal kurz, ob meine Kamera überhaupt filmt. Jo, die filmt. Wäre irgendwie doof, wenn ich jetzt hier laber und die Kamera filmt. Ja, also 701, wie ihr seht, in schwarz mit Carbonfolie. Ich habe keine Ahnung, ob man das auf der Kamera gut erkennt. Sieht echt gut aus. Ich zeige es euch nachher nochmal komplett. Und Auspuff natürlich auch kein Originaler. Was man hört. Leck mich am Arsch, Alter. Die Karre knallt da wie Scheiße. Ups, Alter. Entschuldigung. Leck, Alter. Leck mich am Arsch. Knallt die Hülle, Alter. Junge. Ja, also ich muss sagen, also man merkt, würde ich sagen, dass sie gedrosselt ist, aber erst im oberen Drehzahlbereich. Unten raus. Alter! Also unten raus schiebt die Karre echt. Oh, Alter, Vater, ey. Junge, ja, die geht echt gut ans Gas, muss ich sagen. Also ich bin ja schon mal ein kleines Drag Race gefahren gegen ihn hier, also gegen den Besitzer von der Husqvarna hier mit meiner DHZ. Also sie geht schon besser als meine DHZ, ja. Aber man merkt dann schon, dass sie nicht komplett offen ist und dass sie halt ihre 41 PS hat. Aber ich muss sagen, ey, für 41 PS, ja, gut, geht schon ganz gut ab. Macht echt mega Laune, das Ding. Vor allem mit dem Auspuff hier noch. Ja, die schiebt, ey. Der reißt die wirklich, also... Er reißt die, glaube ich, mit 70 Sachen noch ohne Kupplung aufs Hinterrad. Das ist echt, also die 700 Kubik. Da kommt Drehmoment bei rüber, ey. Da kann man sich auf jeden Fall nicht beschweren. Alter! Junge! Das kam unerwartet! Fahren wir mal hier hoch. Mal gucken, was die so einen Berg hochschiebt. Also wenn man einen Gashahn aufreißt, da bewegt sich schon was, muss man sagen. Alter Vater. Also ich muss sagen, so im Vergleich zur SNCR läuft sie viel ruhiger, die vibriert viel weniger und das Fahrwerk fühlt sich einfach so geil an, so richtig direkt, schön straff und also wirklich richtig gut. Und der Sound halt, also die 700 Kubik, die sind schon, boah, Waffe, ey. So,
jetzt zeigen wir euch die Karre gleich mal noch von außen. Ja. Alter, der Ausblick, der scheppert so wahnsinnig. Leck mich am Arsch. Junge. Dann halten wir mal kurz hier an. Alter, seine Kupplung, die kommt so mega spät. Neutral. Jawohl. Ständer raus. So, da steht das gute Stück. Sieht mega gut aus, finde ich. Ja, hier von unserer Crew noch ein schöner Aufkleber. Dann komplett foliert in Carbon. Sieht echt schick aus, das Teil. Und dann hat noch der fette Auspuff dran. Ja, ich würde mal sagen, wir machen noch kurz einen Soundcheck. Wo ist denn hier der Anknopf hier am Schlüssel? Also alle mit Kopfhörer ein bisschen leiser stellen jetzt. Ja, so viel dazu. Ja, also ich würde mal sagen, da geht was. Jetzt fahren wir weiter, bevor hier noch ein Förster ums Eck kommt. Ja, also was gibt's zu sagen? An sich ein mega geiles Motorrad. Für ein A2 perfekt geeignet. Wiegt glaube ich 145 Kilo oder so. Klar, für eine Sumo jetzt wieder relativ viel. Alltagstauglich. 10.000 Kilometer Wartungsintervall. Wenn man sie pflegen will, dann machen wir es ein bisschen häufiger. Aber so steht es im Handbuch drin. Und ja, an sich ein richtig zuverlässiges Bike, würde ich mal sagen. Klar, der Preis ist schon ja, stolzer Preis, 10.000 Euro für so ein Moped. Aber ich würde mal sagen, für den Spaß, was man hier geboten bekommt. Es ist so kalt, es hat 3,5 Grad, ich kann fast nicht mehr reden. Den Spaß, den man hier geboten bekommt man. Ja. Aber ich finde gerade zum Beispiel hier das Display, klar, Zoom-Optik, mir gefällt es richtig gut. Manche sagen, ja, ein bisschen dürftig für den Preis. Ich muss sagen, mir gefällt es. Allerdings muss ich da auch wieder den anderen recht geben. Für den Preis ist schon, ja, ich weiß nicht, kauft man sich irgendwie eine 690 Duke mal als Vergleich jetzt. Die hat hier vorne einen Bordcomputer dran, also da kann man ja quasi drauf zocken. Kann man ja fast seine PS4 anschließen. Und klar, es ist keine Duke. Ein Duke ist halt ja schon was anderes, mehr so ein Reisemoped, würde ich jetzt sagen. Das Teil hier soll halt auch noch so zum Spaß haben, zum Heizen sein. Das sieht sowas schon besser aus, finde ich. Klar, für den Preis könnte man ein bisschen mehr erwarten, aber wie gesagt, also mir gefällt's. Ja, und sonst, ABS kann man an- und ausschalten, soweit ich weiß nicht genau wie. Neutralanzeige, Ölanzeige, wenn Öl auf minimal ist, Blinker, neutral, alles was man sonst braucht, hat die Karre. Und Leistung hat sie auch. Und das, obwohl sie auf 41 PS gedrosselt ist. Und Bremse zieht also auch mehr als gut. Also wirklich richtig gute Bremsanlage vorne und hinten. Also mir persönlich gefällt sie richtig gut, macht echt Spaß zu fahren. Richtiges Spaßgerät einfach. Und ich muss sagen, dafür, dass sie 145 Kilo wiegt, ja, also die fühlt sich schon ziemlich leicht an. Der Opa! Wie geil! Wie geil! Der Opa gerade macht so! Geiler Opa! Läuft bei ihm! Ich dachte zuerst, er beschwert sich irgendwie so, oh laut, aber nein, er feiert es auch noch!
Solche Opas braucht die Welt. Boah, hier stinkt's, ey. Bauernhof. So, dann fahren wir jetzt mal wieder zurück, würde ich sagen, und bringen ihm sein Moped, und dass er denkt, ich hab's ja behalten oder so, liegt irgendwo im Graben rum. Das tun wir ja nicht. So, Leute. Gerade noch schnell einen Kumpel getroffen. Er dachte ich erstmal, ich habe ein neues Moped gekauft. Aber nein. Wow, oh, wir hoffen das. Ja. Ich hoffe, euch hat das Video jetzt gefallen. Ich beende es jetzt mal. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, dann schreibt es mir gerne in die Kommentare. Porsche, auch nicht schlecht. Also gut, Jungs, dann, wenn es euch gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, macht's gut. Ciao.